Begrüße dich ganz herzlich zu dem kurzen Live. In dem Live möchte ich mit euch über die erste Situation reden. Ich weiß nicht, hört ihr mich? Ja, sehr wahrscheinlich hört ihr mich, aber mein Volumen ist leislich. Ja. Ja, heute möchte ich mit euch über unseren Schweizerdeutschkurs reden, den ersten Dialog, den wir vorbereitet haben für das nächste Mal, für am Montag am Abend am 8. Und dort reden wir darum, dass wir gerne in den Ausgang würden gehen. Ja? Komm mit mir aus. Komm mit mir in den Ausgang. Komm mit mir ins Restaurant. Gehst du in der Ferienzeit mehr ins Restaurant als sonst? Oder versuchst du in der Ferienzeit mehr und besser selber zu kochen? Vielleicht ist Kochen ja dein Hobby. Wir reden auf jeden Fall über das Fondue-Essen. Das Fondue-Essen kann man daheim oder im Restaurant. Im Restaurant hat es manchmal noch ganz viele andere Varianten, die wir ausprobieren können. Wir daheim machen eigentlich immer das klassische Fondue mit Brot und eben dem Käse, dem geschmolzenen Käse im Caquelon auf dem Tisch. Und wir haben auch immer so ein Spiel. Dem, wo das Brot runterfällt, der muss an seinem Nachbar rechts oder links, das müssen wir immer zuerst abmachen, dass es klar ist, meistens links, ein Schmützeli geben, also ein Küssli geben. Ich weiß nicht, ob wir das würden machen im Restaurant. Im Restaurant haben wir es noch nie so gemacht, aber das ist so unsere Tradition daheim. Tust du gern Fondue essen? Bestellst du im Restaurant manchmal ein Fondue? Oder denkst du, oh, das ist ganz einfach zu machen daheim? Im Restaurant tue ich etwas bestellen, was viel zu tun gibt. Und das ist das Thema vom ersten Dialog. Und ihr könnt auch sehen im zweiten, dritten, vierten Dialog, was wir machen. Wenn ihr am Montag am Abend am 8. Uhr dabei seid, ihr könnt den ersten Monat unseren Kurs gratis ausprobieren auf swissgermanonline.com, unser VIP-Kurs. Ich hoffe, ich konnte dir Appetit machen auf Schweizerdeutsch, nicht nur auf Fondue. Und ich wünsche dir ganz ein schönes Wochenende. Mach's gut, bis am Montag. Tschüss.